Immer wenn du schnaufst, wenn du gehst, wenn du schaust, e Verspreche brichst und bei jedem Schritt immer schau ich zu. Gewiss an jedem Tag, egal was du sagst. Spiel du nur dei Spiel, treib di rum, wie's willst, immer schau ich zu. Siehst du net ein, du bist doch die Mei. Wie mei arms Herzblut mit jedem Schritt, den's tust, wenn du di nur rührst, jeden Schwur vergisst. Immer wennst falsch lachst, mir was unterschlagst, immer schau ich zu. Seit du weg bist, bin ich ganz verlorn. Wenn ich träum, sieh ich di nur ganz alloa. Schau mich um, aber nur du bist, was ich moan. Alles so kalt, wenn ich net lieg in deine Arm. Und ich woan nur Spatzel, Spatzel um di. Ich seh's net ein, du bist doch die Mei. Wie mei arms Herzblut mit jedem Schritt, den's tust, wenn du di nur rührst, an jeden Schwur vergisst. Immer wennst falsch lachst, mir was unterschlagst, immer schau ich zu. Wenn du di nur rührst, egal wo's hiegehst, immer schau ich zu. Immer wenn du schnaufst, immer wenn du schaust, du Verspreche brichst und bei jedem Schritt, immer wenn du schnaufst, immer wenn du schaust, e Verspreche brichst und bei jedem Schritt, immer wenn du schaust, immer wenn du schnaufst, e Verspreche brichst und bei jedem Schritt, immer schau ich zu, immer schau ich zu, immer schau ich zu. Des war Every Breath You Take von The Police. Ein, ja, so ein All-Time-Classic, da wo's bestimmt wieder auch Stimmen da draußen gibt, die sagt, so was covert man net. Und ich kann einfach nur immer wieder drauf antworten, so wie ich jedes Mal drauf antwort: Des is mir wurscht, ich hab's grad gemacht. Es geht. Ob's euch gefällt, is was anderes. Wenn's euch gefällt, lasst es mich wissen. Tät mich freuen. Ich möcht mich mit diesem Song auch ganz herzlich bedanken bei alle, die dazugekommen sind über die Jahre und die das Ganze ja immer wieder teilen und ihre Freund irgendwie weiterschicken und so weiter, weil das hat's ausgemacht, dass der Kanal jetzt auf YouTube über 10.000 Abonnenten hat, über das ich mich sehr, sehr freu. Und vielen herzlichen Dank an alle, die das abonniert haben, die das machen. Und wenn ihr grad das Video seht und ihr habt's noch net abonniert, dann tat's mir den Gefallen. Es bringt einfach was dem Algorithmus, wenn der weiß, ah, das interessiert Leut, dann zeigt das mehr Leut. So is es leider. Gehört dazu in unserem Geschäft und da könnt's mich echt gut unterstützen damit. Vielen Dank auch an alle, die mir immer wieder was schicken, die zu Patreon dazugehen oder die auf meinem digitalen Kleingeldhut was da lassen. Vielen herzlichen Dank auch euch. Das macht's möglich, dass ich das hier immer wieder machen kann, dass ich eine Kamera hab, die funktioniert und Jetzt hab ich grad ein Akku auswechseln müssen bei derer. Und mit euren kleinen Spenden und euren Zuwendungen macht ihr mir das möglich, dass ich das hier am Rennen halt. Und ja, Every Breath You Take, was muss man groß dazu sagen? Es ist ein Song, wenn man sich den Text einmal näher anschaut, dann merkt man, es geht jetzt nicht unbedingt um eine happy Beziehung, es geht eher um eine kontrollierende Beziehung. Das Sting hat nie genau gesagt, worum es geht, allerdings hat er den Song geschrieben, kurz bevor er sich scheiden hat lassen. Das heißt, vielleicht hat's da damit was zum tun, aber man weiß ja nie so genau, wo das herkommt, so ein Song, ne, und wo solche Ideen herkommt. Den hat er irgendwie auf eine halbe Stunde mitten in der Nacht am Klavier geschrieben und jetzt ist er halt so. Es gibt viele Spekulationen über das, es geht um einen Stalker oder sonst irgendwas. Das Einzige, was ich so wirklich rausfinden hab können, es geht halt irgendwie um einfach eine Beziehung, in der ein Partner ein bissel sehr possessiv dem anderen gegenüber ist. Ja? Und da kann dann jeder hineininterpretieren, was er will. Mir hat's total Spaß gemacht, das zu machen. Ich hab mich bewusst dazu entschieden, nicht das ganz klassische Riff zu machen, also so wie es im Original ist. Weil man's einfach schon sehr gut kennt, erstens, und zweitens, weil ich ja diese Songs auch immer ein bissel so verfolke, vervolksmusikeriere, und da hab ich mein klassisches Picking, das ich eigentlich immer hernehm, hergenommen. Heit geht's wieder ab da draußen. Und genau, und hab einfach so eine kleine Folkballade draus gemacht, was immer unglaublich viel Spaß macht. Ich hoff, euch hat's auch Spaß gemacht. Ich wünsch euch eine gute Zeit und bis zum nächsten Mal. Bleibt's mir treu. Danke und pfiat eich.